Was macht das WEF für dich für einen Sinn? Für mich macht es in dem Fall einen Sinn, dass man mal eine grössere Gesprächsplattform für die meisten Köpfe aus der Wirtschaft schafft. Dass es jetzt in so einem kleinen Bergdorf immer sein muss, was dann für die Bevölkerung ein bisschen Stress ist, ist nicht immer optimal, aber es ist halt doch das, was dann gewählt worden ist, und man sieht, es funktioniert immer noch. Ich habe selber schon am WEF gearbeitet und ich habe gesehen, wie viel Essen weggeworfen wird, und ich finde das dann ein bisschen paradox, wenn man irgendwie darüber redet, was man dagegen machen soll, aber selber irgendwie so viel verschwendet. Es ist natürlich, bringe ich so das Argument, das sie auch bringen, oder die, die da teilnehmen, es ist natürlich einfach eine einmalige Gelegenheit, sich auf privater Ebene zu treffen. Und ich meine, es sind auch schon gute Sachen hier beschlossen worden, wie damals freie Medikamente für Afrika, und es hat nicht nur Schlechtes. Also ich finde einfach, dass das WEF etwas ist, was gut und schön ist, dass man wichtige weltpolitische Themen bespricht, dass auch wichtige Leute das besprechen, aber die Umsetzung ist für mich ein bisschen, ja, ist nicht vorhanden. Es ist dann einmal schon ein bisschen fragwürdig, wenn wir sehen, zum Beispiel, wie all die Leute hier hinkommen, in den grossen Autos mit dem Heli und alles, und dann reden wir darüber, dass man CO2 einsparen soll. Also es ist schon ein bisschen teilweise ein ambivalenter Auftritt und ein bisschen fragwürdig. Ja. Ich sehe es also so, dass es halt schön viel Geld bringt für Davos, aber man muss halt dann auch ein bisschen damit rechnen, dass es Gestürm gibt in der Stadt, alles ist verstopft und so weiter. Aber man drückt dann halt das Auge zu und denkt, ja, die Leute bringen Geld.